2 Kräuter hinter dir. Oh, sehr gut, sehr gut. Dann wollen wir mal was töten hier, ne? Nö, nur Captain reicht. Ah, ich will was töten. Aber über diese Mordlust. Ja, am Spiel das Spiel frühen pazifistisch. Morgen. Ja, gleich am frühen Morgen gleich was töten hier. Zack. La Magie. Rea. Gib alles. Jawohl, B, kampflos erobert, so muss das sein. Ah, da, dann hol ich uns 10, ne? Also ein C ist auf jeden Fall eine Zerstörung. Ja, Der kommt wahrscheinlich gleich runter und da ist eine York. Ich werde mich der eher verpissen. ja, schon. Das tut weh. Warum macht denn die sowas? Keine Ahnung, du schlechte Erziehung halt. Echt? Hä? Hör ich nur auf? Alter, ich bin down. Nein! Ey, was geht denn hier ab, Alter? Ich hasse Kiew, russisches Kreuz, Da hat mich irgendwas Fettes, Großes getroffen, Alter. Was war's? Tierpitz. Dreckstierpitz. Ich komm gleich wieder. Jo. Der Feuerteufel ist da! Oh oh. Oi. Ja, kann da.
viel Erfolg noch. Ne? Ne. Wirklich. Torpedos voraus. Aufklärungsflugzeug in der Luft. Aufklärungsflugzeug kehrt zum Schiff zurück. Gegnerisches Schlachtschiff zerstört.
ist in Sicht. Gegnerischer Kreuzer zerstört. Problem gelöst. Ich hab gewonnen. Ja, du hast gewonnen! Ich ganz alleine. Bin... Wo guck ich? Ich guck mir sofort, Hafen.